Das Gewitter Urahne, Großmutter, Mutter und Kind in dumpfer Stube beisammen sind. Es spielt das Kind, die Mutter sich schmückt, Großmutter spinnet, Urahne gebückt, sitzt hinter dem Ofen im Pfühl, wie wir in die Lüfte so schwülen. Das Kind spricht. Morgen ist's Feiertag, wie will ich spielen im grünen Haag, wie will ich springen durch Tal und Höhen, wie will ich pflücken viel Blumen schön, dem Anger, dem bin ich hold. Hört ihr's, wie der Donner grollt? Die Mutter spricht. Morgen ist's Feiertag, da halten wir alle fröhlich gelag. Ich selber, ich rüste mein Feierkleid. Das Leben, es hat auch Lust nach Leid. Dann scheint die Sonne wie Gold. Hört ihr's, wie der Donner grollt? Großmutter spricht. Morgen ist's Feiertag. Großmutter hat keinen Feiertag. Sie kocht das Mahl, sie spinnet das Kleid. Das Leben ist Sorg und viel Arbeit. Wohl dem der Tat, was er sollt. Hört ihr's, wie der Donner grollt? Urahne spricht. Morgen ist's Feiertag. Am liebsten Morgen, ich sterben mag. Ich kann nicht singen und scherzen mehr. Ich kann nicht sorgen und schaffen schwer. Was tue ich noch auf der Welt? Seht ihr, wie der Blitz dort fällt? Sie hören's nicht, sie sehen's nicht. Es flammet die Stube wie lauter Licht. Urahne, Großmutter, Mutter und Kind vom Strahl miteinander getroffen sind. Vier Leben endet ein Schlag. Und morgen ist Feiertag. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017